Hehehehe Jo Leute, wir sind zu Golf for Friends Und da ich nur einen Freund habe Ist der Monchi mit dabei Ich hab auch nur einen Freund und zwar dich Oh hey, wir haben einen Timer Wir haben einen Timer, lass mal loslegen hier Ja, willkommen zu Golf for Friends Weiß was? YOLO Ich hab vergessen Ich weiß nicht mehr wie die Controls sind Was für Scheiße Linke Maustaste gedrückt halten und nach vorne ziehen Ich hatte fast ein Hole in One, man NEIN Yeah Äh, ok Nach vorne ziehen Ja Oh, der war knapp Oh Also wie gesagt, wir spielen ja das erste Mal zusammen Ja, also Wird er es schaffen? NEIN Ja Ja, ich hatte das eigentlich über die Tastatur mal eingestellt Klapp beim Kump Und deswegen, also wenn ihr mich das erste Mal abmumen seht Sorry dafür halt Ist doch kein Problem, dann kriegt der Monchi halt die Punkte Sooo Und tschüss Oh, ich spring übers Loch Das gibt's nicht Hole in One? Das war cool Das war cool Ich hab ein Hole in Two Fuck Oh yeah Verdammt Verdammt Aber die Richtung ist gut So Ach Scheiße Wieso hab ich jetzt so kleine komische Mikrolex gehabt? Yeah Boogie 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 Ich bin der Boogie Man Oh, ich führe noch, das ist noch gut Noch Noch YOLO Komm, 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 komm Hole in One Hey, hör auf mir nachzumachen Ja, kann ich auch Ach komm, das gibt's doch nicht So Okay Ich war ein bisschen zu schwach, verdammt Okay, ist auch okay ein paar, muss auch mal sein Jetzt hast du mir nachgemacht Ja, Entschuldigung Ja Ausnahmsweise verzei ich den Scheiß Ja, aber nur ausnahmsweise Ich glaube Tschüss Hole in One Hey, Labe Was soll das? Hör auf mir die guten Sachen nachzumachen Okay Jetzt wird's ein bisschen tricky Verdammt Mach keinen Scheiß da oben, ja? Ja Jawoll Gut Leider nicht Wo bist du auch da? Boah, da seh ich auch nichts Ja Ja, ich hab nichts gesehen Mach die Augen auf Nee, nee, die Kamera war aber so scheiße Oh, das ist meine absolute Hass-Map Nein, zu stark, verdammt Verdammt Okay So Scheiße Mal gucken Das dürfte fast Passen Nein Mann Ich hab nen Boogie Ja, ich auch wahrscheinlich Nachmachigen Oh Was ist jetzt los, Flo? Ja, ich hab den letzten Augenblick mal ein bisschen da oben gezogen Ja Aber ich muss sagen, bei dem Wetter, was grad draußen herrscht, ist doch so Golf Absolut richtig Und Und Fuck Ja, das dürfte ein Hole in One werden Fuck Alter Hole in One würde ich mal sagen Ja Ja Und ich brauch drei Schläge Laber doch keinen Scheiß Ja, das sieht gut aus Naja, und ich darf erstmal warten Ja, so ist das schön Dann siehst du schon mal nicht, wie es hier hinten weiter geht Und zwar mit einem Birdie Schade Ja Ja, das war schade Knapp war's Sorry Ist es bei euch auch so mega-heiß? Ich sag mal, heute war für mich mega-heiß Weil ich durfte heute das erste Mal in meinem Leben einen Ähm Einen Äh, hier kennst du diese, diese Transpter-Fahn? Ja Ähm Da, das erste Mal in meinem Leben, dass ich so ein Teil gefahren bin Guck mal den Cheater an, du warst außerhalb der Map Ach, Quatsch Da ist noch alles drin Ja, bei mir auch Das sieht gut aus, finde ich Welches war das denn? Ach, das war der Scheiß Ähm So So Äh, hi Verdammt Hallöcher Ich bin wieder am Anfang Es sieht aus für mich Oh, man Das gibt's doch nicht Ich hab's geschafft! Yeah! Hi! Oh! Der war zu stark Der auch Oh ne, Boogie Zwei Punkte Könnte knapp werden Sag ich mal Und tschüss Und werde ich kriegen Nein Ach, knapp dran Fuck Okay, Birdie Birdie Birdie, Birdie Nee, weil ein Kumpel wollte von mir das Äh, der keinen Führerschein hat Äh, der hat Warum hast du das grad so schön betont? Ach, Scheiße Äh, weil er älter ist als ich Und trotzdem immer noch keinen Führerschein hat Okay Und wenn du das nicht Ja, mach einen Führerschein, du faule Stück Scheiße Und ja, ich weiß, er guckt meine Videos Ich hab nen Igel Ja, ich nicht Also, du kriegst jetzt gut Punkte Ich glaube auch Okay, ja Fünf Punkte Unterschied Noch drei Löcher Vier Löcher, Entschuldigung Ich sag mal so, äh Das eine oder andere Loch Ähm Das, was jetzt danach kommt Ist nochmal Ziemlich tricky Ja, ich hab's geschafft Hey, du Sau, du hast ja komplett abgekürzt Ja, natürlich Cheater Ja, tschüss, tschüss Jajahr Nein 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 Ehii- stachlig der arme igel ich hasse diese map ja das ist eigentlich reines lack ja ich möchte ja nichts sagen aber ungefähr sind jetzt an der gleichen stelle rausgekommen ich würde mal sagen ich würde mal sagen es war so richtig scheiße von mir nein kann ich nicht doch der rollt rein der rollt rein so ein scheiß nein ein bisschen zu stark fuck oh mein gott letztes loch tschüss noch viel zu stark so lass mal gucken und los menu wie ein fröhlich das sieht gut aus schade schade ja gut da der monge mich mal gnadenlos fertig gemacht wie gesagt ich habe spiel ewig nicht gespielt ich habe eine herrungenschaft ja timber wenn es euch trotzdem gefallen hat lasst ein like da und disliked auf jeden fall das video von mongey haut auf jeden fall die daumen runter bei mir haut die daumen runter ich werde den monge wie immer unten in die video beschreibung hauen und wir sehen uns das nächste mal wieder bei golf aus mongey haut rein